Adelbert von Camisso Erscheinung Die zwölfte Stunde war beim Klang der Becher und wüstem Treiben schon herangewacht, als ich hinaus mich stahl, ein müder Zecher. Und um mich lag die kalte finstre Nacht. Ich hörte durch die Stille wiederhallen den eigenen Tritt und fernen Ruf der Wacht. Wie aus den klangreich festerhellten Hallen in Einsamkeit sich meine Schritte wandten, ward ich von seltsam trübem Mut befallen. Und meinem Hause nah, dem Wohlbekannten, gewahrt ich, und ich stand versteinert fast, daß hinter meinem Fenster Lichter brannten. Ich prüfte zweifelnd eine lange Rast und fragte, macht es nur in mir der Wein? Wie käm zu dieser Stunde mir ein Gast? Ich trat hinzu und konnte bei dem Schein im wohlverschlossenen Schloss den Schlüssel drehen und öffnete die Tür und trat hinein. Und, wie die Blicke nach dem Lichte spähen, da ward mir ein Gesicht gar schreckensreich. Ich sah mich selbst an meinem Pulte stehen. Ich rief, wer bist du, Spuk? Er rief sogleich, wer stört mich auf in später Geisterstunde? Und sah mich an und ward, wie ich, auch bleich. Und unermesslich wollte die Sekunde sich dehnen, da wir starrend wechselseitig uns ansahen, sprach beraubt mit offenem Munde. Und aus beklommner Brust zuerst befreit ich das schnelle Wort, du grause Truggestalt, entweiche! Mache mir den Platz nicht streitig! Und er, als einer über den Gewalt die Furcht nur hat, erzwingend sich ein leises und scheues Lächeln, sprach erwidernd, Halt! Ich bin's! Du willst es sein! Um dieses Kreises des Wahnsinn drohenden Quadratur zu finden, bist du der Rechte, wie du sagst, beweis es. Ins Wesenlose will ich dann verschwinden. Du Spuk, wie du mich nennst, gehst du das ein? Und willst auch du zugleichem dich verbinden? Drauf ich entrüstet. Ja, so soll es sein. Es soll mein echtes Ich sich offenbaren, zu nichts zerfließen, dessen Lehrer schein. Und er? So lass uns, wer du seist, erfahren. Und ich? Ein solcher bin ich, der getrachtet nur einzig nach dem schönen, guten Waren, der Opfer nie dem Götzendienst geschlachtet und nie gefrönt dem weltlich eitlen Brauch, verkannt, verhöhnt, der Schmerzen nie geachtet, der irrend zwar und träumend oft den Rauch für Flamme hielt, doch mutig beim Erwachen das Rechte nur verfocht. Bist du das auch? Und er mit wildem, kreischend, lautem Lachen. Der du dich rühmst zu sein, der bin ich nicht. Gar anders ist's bestellt um meine Sachen. Ich bin ein feiger, lügenhafter Wicht, ein Heuchler mir und anderen, tief im Herzen nur Eigennutz und Trug im Angesicht. Verkannter, edler du mit deinen Schmerzen, wer kennt sich nun? Wer gab das rechte Zeichen? Wer soll ich oder du sein Selbst verscherzen? Tritt her, so du es wagst, ich will dir weichen. Drauf mit Entsetzen ich zu jenem Graus. Du bist es. Bleib und lass hinweg mich schleichen. Und schlich zu weinen in die Nacht hinaus.